Moin Meister und willkommen zu einer Offline-Reaction. Warum offline? Es ist morgens früh. Unsympathisch mit "Ich lese meine Insta-DMs". Apropos, folgt mir auf Insta. Ich beantworte wirklich jede DM. Es hat für meinen Kopf keinen Mehrwert, dass ich mir diese Scheiße merke. Punkt. Und weswegen ich das jetzt erzähle. Satz des Pythagoras oder was? Jetzt habe ich es vergessen. Wie bin ich denn da überhaupt noch drauf gekommen? Heute ist soweit. Heute lese ich meine Instagram-DMs vor. So schlimm kann es ja nicht werden, oder? Danke euch. Ihr seid die Besten. Ich habe gestern unter anderem folgende Story gepostet. Einfach der Sportliche. Und dazu noch folgende Story. Sport, Zigarette, Mann, sieht das lecker aus. Ich bin sehr gespannt, was die Leute mir so auf die Stories geantwortet haben. Und ich würde sagen, wir fangen direkt an mit der ersten DM. Let's go. Digga, du bist 1,87 und wiegst 40 Kilogramm. Bestell dir mal eine XXL-Pizza mit Käse im Rand und lass mich den Brokkoli essen. Absolute Legende, der Typ. Aber die Cola macht nächste Mal Zero, Digga. Robin, wirklich danke für deinen Tipp. Bitte jetzt nicht mehr klatschen. Robin, eine XXL-Pizza mit Käserand wird ein bisschen schwierig für mich, weil ich bin vegan. Das fuckt mein scheiß Leben ab, Digga! Farbe der Hoffnung. Aber bei dir bringt die Hoffnung eh nichts mehr. Fabian, wiederschauen und... Willst du überhaupt mal Muskeln aufbauen? Nee, Digga. Doch, Wille. Tim? Yo, ich bin's. Joggst bestimmt zum Kippenautomat. Kelvin, wirklich danke für deinen arschgeilen Beitrag. Es gibt nichts Normaleres als ein Zigarettenautomat in einem Scheißwald. Ist schon öfters vorgekommen, dass ich durch den Wald gejoggt bin und dann fünf Zigarettenautomaten. Da kommt aber noch was dazu, oder? Ja. Guck. Übertreib mal nicht. Da wäre dein Gesicht ja schöner zum Anschauen. Alles klar. Leo. Aber ich sage euch ehrlich, Brokkoli, beste Gemüse. Beste Gemüse. Deutsch morgens noch nicht so gut. Leona, meine Liebe! Liebe Leona! Nein, Nico, ich kann dir nicht das Profil durchgeben. Ich war gerade auf deinem Profil und was soll ich sagen? Du siehst ja mal übertrieben. Und damit herzlich willkommen zum heutigen Quiz. Ah, perfektes Standbild. Die heutige Frage lautet: Wie sieht Leona aus? Scheiße. A. Übertrieben hot. B. Übertrieben scheiße. C. Ich piss und scheiß aus demselben Loch. Okay, danke Marcel. Oder D. Ui, Memo, guck mal da. Scheiße. Kleine Erinnerung, wir sind hier auf dem Kanal Unsympathisch TV und nicht auf Inscope 21, wo ich die Dame noch zu einem Stream einladen möchte. Scheiße aus! War doch nur ein Spaß, Leona. Zählt das auch als Kannibalismus? Weil Lauch und Brokkoli ist ja einen Family. Bist du Tim Gabel? Das ist eine verdammt interessante Frage, weil wer sagt denn überhaupt, wer wir sind oder was wir sind? Fangen wir an mit dem 14. Jahrhundert. Dort Schon krass, wie du durchziehst. Bruder, durchziehen ist mein zweiter Name. Ha, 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 ha. Willst du annehmen oder was? Ja, Jonas. Ich will annehmen. Noch besser ist aber die Nachricht noch eins drüber. Dein Ernst? D-Abo. Jonas, dicke Grüße gehen raus an dich, Mann. Können das nächste Mal gerne zusammenlaufen gehen. Liebe Andrea, ich muss leider absagen, bei mir ist was dazwischen gekommen, aber ich kenne jemanden, mit dem man gemeinsam joggen gehen InScope. könnte. Ja. Andrea, wir könnten so einen geilen Jogstream machen. Schiebt aber ganz anders. Und an der Stelle bin ich mal wieder komplett raus. Falls euch das Video gefallen hat, könnt ihr sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen. Falls ihr meinen Kanal Unsympathisch TV noch Macht Tim eigentlich noch Videos? Ich habe schon lange kein Video mehr vor. Ah doch, also die Podcasts halt. nicht abonniert habt, könnt ihr jetzt gerne auf kostenloser Ehrenbruderbasis ein Abonnement für mich dalassen. Ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Video wieder, wenn es wieder heißt. Joe auch. Welcher Joe? Hä? Ich kenn keinen Joe. Joe, Mama. Noch nie gehört, Digga. Digga, wie kann man wirklich jedes Mal immer wieder auf solche Kacksprüche reinfallen? Das würde mir nie passieren. Ja, aber gut. Chillige DMs.